2013 wurde der Originalfilm Shot für Shot mit echten Menschen und Spielzeugen nachgefilmt. Woody, what are you doing? Hold still, Buzz! You did it! Next stop, Andy! Wait a minute, I just lit a rocket. Rockets explode! Toy Story war eigentlich nur ein vorübergehender Arbeitstitel, der irgendwie hängen blieb. Eigentlich sollte der Film You Are a Toy heißen. Das ist dann später die Pornoparodie davon geworden. Geh mal danach suchen. Das böse Kind Sid Phillips basiert angeblich auf einem Pixar-Mitarbeiter mit demselben Nachnamen, der scheinbar ein sehr skurriles Hobby hatte, nämlich Spielzeuge auseinanderbauen und zu neuen Wesen zusammenzusetzen. Das klingt auch so ein bisschen nach mir. Toy Story war der erste abendfüllende animierte Spielfilm und somit auch der erste Oscar-Nominierte für bestes Drehbuch. Buzz Lightyear sollte ursprünglich Luna Larry heißen. Entschuldigung, ich kann das nicht ernsthaft sagen. Im Pizza Planet Spielewelt sind zwei Highscores zu sehen. Einmal die ehemalige Telefonnummer von Pixar und dann die Nummer von Disney World's Ticketschalter. In Toy Story 3 sieht man einen Müllmann, der einen Totenkopf auf dem T-Shirt hat. Das ist Sid, der Bully aus Toy Story 1. Der Teppich in Sids Haus hat exakt dieselbe Musterung wie im Horror-Thriller The Shining. Um zu studieren, wie sich Spielzeugsoldaten bewegen würden, nagelten die Animatoren ihre Schuhe an Holzbretter und versuchten darin zu laufen. Wie ein Pinguin. Joss Whedon, der Schreiber von Buffy und Avengers, hat am Drehbuch mitgearbeitet und von ihm stammen folgende wunderbare Zeilen. Du bist ein trauriger, seltsamer kleiner Mann. Du hast mein Mitleid. Leb wohl. Das war's auch schon wieder. Schreibt mir mal in die Kommentare, von welchem Disney-Film ihr noch mehr Fakten wissen wollt. Und vergesst nicht zu abonnieren, dass ihr auch die nächsten Videos nicht verpasst. Bewertet dieses Video mit einem Daumen nach oben und klickt die Glocke, um benachrichtigt zu werden, wann neue Videos hier erscheinen. Und ansonsten sehen wir uns. Bis dann, Leute. Tschüss.